What? Nasa ano nila, nasa... Ito yung evening view ng Freiburg, guys. Panorama shot. Diba ang ganda? Ano, yung nakikita nyo sa video ko po na church. Hier waren wir auch am Bier getrunken, ne? Yeah. This one, no? We was, where the sunset. Yeah. Ito yung kasama ng sunset, guys. Ito yun na church. Yan. Tapos ito. Ne, hier waren wir. Huh? Hier waren wir gewesen, da. Ah, really? Ito daw yung terrace na galing kami. Dito kami galing, guys. Nukmal, put your finger there. There. Yun, dyan tayo, no? Yung nasa video natin. May pa-wine sila, guys. Favorite cafe. Sayang. Gusto sana namin bumili ng ano ba? Bibit-bitin na ano, snacks. Dito po kasi, guys, alam niyo, kapag nasa mga ano kayong spots ba ng mga like maraming tourist, naku, ang mamahal ng pagkain, guys, tapos pipila ka pa. O, kaya yung ginagawa namin, nagdadala kami ng aming sariling snack. So anytime, pwede kami kumain. Di ka pipila. Total unerreichbar also von unten war, aber zumindest von unten. Also wo hast du den Krach gemacht? Da beim Schauinsland, da fährst du auch diese Serpentinen da so unterschiedlich. Ja, weißt du. Wow, tingnan nyo, guys. Ganda. Ito yung kanilang pang-meal. Panggalingan. Ewan ko kung okay itong ano natin. Daming tao dun sa baba, guys. Yan ang cable car. Mahal yung entrance nila. 28 euros per head. Ah, okay. Ito, storytelling nila dito ng mga lalaki. Hala kayo dyan. Sige, balik tayo doon. Es gibt hier sehr Non-stop film tayo. Ay mga kasama ko, guys. Oh. Ang vlogger na yung kamot o video. Biden. Geht ohne Cappy? Huh? Cappy ist angenehmer, ne? Yeah. It's okay, I have my hair. Na? Geiler. Das ist die eigentliche. Wow. Kay Aini. Manchester, ich bin alleine hier? Ramis? Oder? Aber es ist lange her. Aha. Sehr lange. Das ist doch wieder erfahren, ne? So, hast du angeschnallt, Schatz. Kann Yeah. Da oben. Nandun na si Nika sa taas, guys. First time. So, sitzt gemütlich? Yes. Kann nichts passieren. Vielleicht First time. Sa Instagram ko lang to nakita before. Now I'm here. Oh, my shirts. Ich hab this. Mein Schatz, ich hab this lieb. ich hab dich immer lieb. Ich hab dich mein auch Schatzi. Und wenn wir sterben, dann bist du meine einzige große Liebe. Sonst sowas nicht. Look at that, guys. Si Nika, ang layo na ni Nika ba? Nika? Wer du? Nö, ich Nee. nicht. Okay. Kann ich übrigens nicht rausfahren, ne? Jetzt geht's los. Hala! Hala ka! Vollspeed! Hello, Philippines! Hala ka! Para tayong tatapon! Parang tatapon tayo. Ay, nakakatakot pag kurbada, be. Oh, Andrea! Oh! Yan, be. Kurbada. Ano?
und warst so schnell. Es? Ja, Pambe foto? ja. Ay, ay, ay. Deine Portugal. Ayoko pa umalis. Oh my goodness. Oh my good. Vorbei, ne? Snell vorbei. Baba na tayo, guys. So, baba na. Ah. Bakit yan doon? Fountain. Oh. Siya nasa likod. Wir fahren ins Wildwasserbad. Yeah. Was ist noch? Do is my love. Then, halt me fest. Ich hab schon Panik, dass mir das Ding den Kopf ein. Lift it up and put us down. Woo! Ala ka, umaakyat pala ito, my Oh, da goodness. steht auch zu. Der Lift ist geil, echt. Ola, ya, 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 ya. Oh, Simon, die Rampe. Alala! Felix! Ala! Ala! Goodness! Oh, ich hatte es fest, Schatzi. Ala ka, goodness! Ja. So Go with the flow! Go with the flow! Nochmal jetzt. Hier, Achtung, Achtung. Ala, ala, ala. Oh, das ist ja voll schnell. Alter. Huwag ko lang mo Was? malipong. Oh. Aray! Malipong sa talo. Ala! Oh, da sind That's wir it? froh, dass es vorbei Oh my God, ist. Yun na yun, Aber es ist geil, Yun na yun. die Geschwindigkeit addiert. Ja, genau. Da drehen, ne? Oh, wow, wow. Yun na yun. Okay, not bad, not bad. Ja. Aber wenn du ganz Not nervst, kannst du einfach sitzen bleiben, nochmal fahren. Genau. Ja. Confidence lang. Yun na yun, guys. Huwag na kayong makulit. Oh! Woohoo! Hello! Hello! Oh! Ay, paligid. Whoop! Oo, malipong. Kung ako nalipong sa rides, dire ko malipong sa akong ikot-ikot dire. Oh! Hello! Oh! Ah, medyohan natin. Na? Ganda ng mountain, guys. Hello! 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 Oo. Kalsada. Oat Mountain. Die Gondeltechnik ist komplett von Doppelmayr und nur die BBDs Kabinen sind nakatayo. von CWA. Met de auto. Also das ist auch wichtig für die Menschen. Bedenken, die Dinger stehen immer irgendwo in der Bergwelt. Da geht es darum, auch die Bergwelt zu erhalten. Ne? Also Yung baba niya matatrang yung ride. Tapos mahaba yung
Pahinga muna tayo guys, no? 1 minute. Kann nicht mehr lange dauern, dann wird der Park auch erweitert, denke ich. Inom muna tayo. Niklas, willst du was essen? Ja, unbedingt, Alter. Hast du irgendwas für mich? Denke ich schon. Haben wir noch Bananen? Oh, schön, ein cooler Wind hier rum. Great. I'm jealous, you have coffee. Haben wir noch Butterbrezel und Käsebrötchen. Oh, Alles Frühstück. ja, good, no? Ihr frühstückt nie, sondern macht dann immer Ja, trink nur Kaffee morgens. nach einer Brunch. Zeit. Kita niyo ba yun? Dalawang bata. Wo sind wir? Ein bisschen Tiere gucken, dann gehen wir gleich zur Hängebrücke. Und dann gehen wir nochmal hoch und fahren mit der Gondel runter. Yes. We are in Steinvasenpark now. Stein, right now. yeah, we are in Steinwassen Park. It's a famous park with wild animals from the region here and Okay. some roller coaster action. Yes, that's the some highlight, water no? action. Highlight is the roller, what is that? It's a very good attraction in the Black Forest. Who you think of that? There's a like attraction in the middle of the forest, no? Da kommt die Ab. Wow. Ito yung mga nandito na hayop. Babys kommen. What? Da hinten kommen die Babys. Yeah? Hast du Pati die man. gesehen hier? Nagtago na. Ito yung mga houses nila guys, oh, mga cave nila. Ich habe damit Blinde auch erzählen können, dass, wo das Ding ist. Wo die, Nagtago yung baby na ano. das ist schon eine Orientierung. Nandun na sa likod. Ay, hindi. Nagpaano siya sa lilim, sa shades. Guys, ang dami nila, oh. Dito pala tayo nagdaan-daan kanina yung ano natin. Yun. Yun. Ne, da gearbeitet haben, da waren wir einmal in so einer ganz Ayan, krass oh. abgelegenen Daming kambing guys, oh. Berghütte, die war auch Ah, ito talaga yung pangarap aber wir ni haben Bibi. geil hergerichtet, Ganitong dass wir da wohnen konnten. nature. Und Tapos dann may mga das war alaga. mitten im Schlamm in so einem Hochmoor bei Oberammergau. Hingi. Pia. Papakita ko sa inyo yung ating zodiac sign na Capricorn. Ito siya guys, yung tip talagang ano na Capricorn. Schön groß, ne? Ja. Guck mal, die Hörner hier. Yeah. Oh, yeah. Touch it, love. Oh, I got you. Guys, ating zodiac sign Capricorn. Doppelt so groß wie Riesig. du, mein Schatzi. Yeah? Kannst du auf reiten? Pwede raw ako sumakay. Laki daw. Really? Kannst du an die Hörner festhalten.
Oh, thank you, Capricorn. This bowl Die weißen Was Hirsche. wie in the famous Black Forest. is for 1. Tit, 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 tit. Ja, voll ist es eigentlich nur an den Warteschlangen, ne? Ja, ja, Das Sonne war hoch vorhin. ist immer so. Ja, aber die Sonne war jetzt nicht so schlimm, ganz ehrlich, das waren 25 Very good ka ba? Park Very good ba ang aking cameraman? Ari ko, am Dingenspolster. pagdali ni ka. Signawa dira. Teilweise anderthalb. Gawa niya itong tourist dig. Ayan, videohan mo yung kambing. Kami. Oh, die riechen gut, ne? Endlich gutes Parfüm. Moschus. Ja. Das lecker. Nicht mehr dieser Holländer, der Holländer-Deo. Sabah. Das ist ja schlimm. Nein, Hast du es auch gerochen in der Warteschlange? Von den Holländern, das Echt? Deo? Boah, oh, da. Aber das, ich bin schon wieder Da oben gehen wir rassistisch. gleich hoch. Yeah, hey. Ne? Guys, akyat tayo doon sa hanging bridge. Ihr seid schön. There. Bagong build pala ito, guys. Kanilang hanging bridge. Agnes na yung beauty ni Lorena. Lustig. Bago lang. Bago pa rin, no? Oh, grabe guys. Wala, mauga ba yan? Oda. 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 Yan, galing tayo doon kanina, no? Ayan. Nilakad-lakad natin yan. Yan, nandito na tayo sa pinaka-bridge. Hanging bridge. Ay. Can you walk in the bridge, the glass bridge? Can you walk? I mean glass bridge. Ja, no Problem. Hier, guck. Ohne Wow, yabang mo ah. Sige. Ist da raus aus dem Freizeitpark oder was? Nee. Wo ist da die Straße da, oder? Ich glaube, eventuell kann man da runterlaufen, aber das Ang ganda. Kaya tayo mamaya. Lo, sigaw-sigaw na si Angkol. Oh. Wala ka dyan, Angkol. May nag-birthday doon. Oh, oh, oh. Ang cute naman, dinala niya pa dito sa forest yung dalawa. Ito yung sakyan natin pababa, guys. Da komm, wir gehen erst mal. Pumayag yung staff na dalawa kami ni Habibi. Gehen wir erst. Front of the wall. Da unten ist der Forellenteich. Mit Bahn dabei. Bin ich ganz drauf? Mit Ja, Schienen klar. und allem? Ja, klar. Mit Bahn. Ja, cool. Ja. Guck mal. Danke.
Ist auch do.